14-18, c'était vraiment une guerre de canons, de gros canons. Ce sont des trous d'obus, exactement. Hein? Gleiche Weg beschritten auf allen Seiten. Miteinander schwätzen, einander schätzen und nie mehr aufeinander schießen. Salut zusammen, in Porto wäre es 100 Jahre morgen, 100 Jahre, dass der Erste Weltkrieg zu eng gegangen ist. Wir reden erst davon und von das empfangen wir erst in einem von den Schutzgräbern vom Hartmannswiler Kopf. Das Ort gehört zu den 4 Schlachtfeldern, die es während dieser Periode in unserer Gegend gegeben hat. Heute ist es ein Ort, wo arisch besichtigt wird. Wir reden erst davon. Voilà, donc ici, nous avons un soldat qui est pris dans le barbelé. Il n'a plus à sortir. Eh ben, il a été tué là-dedans. Man nennt nicht Bär, wo die Männer gefressen hat, und es ist nicht übertrieben. Auf dem Hartmannswiler Kopf sind in den 500 französische Soldaten während dem Ersten Weltkrieg gestorben. Eine Geschichte, die heute Guy Spenli an Leute Große und Kleine zur Erinnerung bringt. Seit das Historia läuft, haben wir jetzt schon eben 600 Visiter. Ja, nur dieses Jahr. Wer kommt? Voilà. Alors, viele Schüler. Jetzt hier haben wir Schüler, die kommen. Wir haben viele Gruppen aus Deutschland, ein bisschen überall. Und alle Leute sind hier erstens begeistert und viel beeindruckt, einfach was hier passiert ist. Und durch das ist auch, habe ich ein bisschen Freude, dass die Leute sowieso etwas behalten davon. Und das ist unsere Pflicht, eben, dass wieder in den Generationen, wie die Jugend, in den Jungen hauptsächlich, das so übertragen. Warum der Krieg? Was ist da regelrecht passiert? Freude an die Ausstellung, in dem eine historielle Antwort gibt. Im Sommer 2017 aufgemacht und von den deutsch-französischen Präsidenten vor einem Jahr eingeweiht, hat das Ort schon 70.000 Personen angezogen. Ich glaube, es war ganz wichtig, dass hier eine Erinnerungsstätte gemeinsam gebaut wurde. Ich bin in meiner Jugend zusammen mit meinem Vater schon mal hier gewesen. Mein Vater war im Ersten Weltkrieg an der belgischen Front und er wollte uns das zeigen. Jetzt lebe ich in Freiburg und will das Ganze meinen Enkelkindern zeigen, um ihnen klarzumachen, was es damals für schlimme Dinge gab. Ich glaube, sie kommen. Das ist der Centenaire, das 100-Jährige, das spielt mit. Aber ich glaube, die Leute wollen noch besser verstehen, was vor 100 Jahren passiert ist. Und es ist normal, euch als Schüler von beiden Seiten, von Frankreich und von Deutschland, hierher kommen. Wenn das historische Monument der Jüngsten dazu helfen soll, unsere Geschichte zu verstehen, gehört es auch zu den Mitteln, um das Gedächtnis Tourismus zu entwickeln. Und in dem Sinn nutzt der Hartmannswiler Kopf die ganze Gegend. Die Autobusse betreiben schlafen spezielle Besichtigungen von einem Tag oder einer halben vor. Die Hotel und die Wirtschaft macht es auch gut. Alle, die im Tourismus arbeiten, spüren es. Cette année, on a vraiment beaucoup de monde venu d'un petit peu partout d'ailleurs, qui viennent pour le Hartmannswiler Kopf, qui en profitent pour découvrir l'ensemble de la route des Crêtes. Ils passent par le Grand Ballon, par le Markstein, ils passent un petit peu sur l'ensemble du tronçon sud de la route des Crêtes. Donc je pense que ça a une incidence positive sur tous les acteurs économiques et touristiques de la région. In der Ferme Auberge zum Beispiel, wo sich auf der Straße vom Hartmannswiler Kopf oder in der Nähe befinden. Oui, c'est le coup c'est très bon, hein. C'est pas gras, c'est très bon. In dieser Küche merkt man die Differenz, nicht nur das letzte Jahr, aber seit 2015, wo die ehemaligen deutsch-französischen Präsidenten gekommen sind, die ersten Steine vom frischen Historial anzulegen. Der hat schon angefangen, viel haben wir eine Gruppe gehabt, die Visite gemacht haben, wegen dem Changement. Und seitdem spüren wir es, aber die Leute sagen es nicht direkt, wenn sie kommen, aber es ist wahr, dass die Leute kommen von dort. Ja. Und in den nächsten Tagen wird der Hartmannswiler Kopf sicher noch viel Besichtiger empfangen, ob das seine Tiere für den Winter zumachen wird. Erfolg, wo, wenn es notwendig ist, beweist, dass der Krieg Erinnerung noch gut lebendig ist.